»Nußknacker, du machst ein grimmig Gesicht. Ich aber, ich fürchte vor dir mich nicht. Ich weiß, du meinst es gut mit mir. Drum bring ich meine Nüsse dir. Ich weiß, du bist ein Meister im Knacken. Du könntest mit deinen dicken Backen gar hübsch die harten Nüsse packen und weißt sie vortrefflich aufzuknacken. »Nußknacker, drum bitt ich dich. Bitt ich dich. Hast bessere Zähne als ich. Zähne als ich. Oh, knacke nur, knacke nur immerzu. Ich will dir zu Ehren die Kerne verzehren. Oh, knacke nur, knack, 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 immerzu. Ei, welch ein braver Kerl bist du!«